Bible verse for this lesson doesn't come from Psalms. What? No! Unser Bibelvers kommt nicht aus dem Buch der Psalmen. Was ist das denn möglich? The Bible verse for this lesson comes from Jeremiah 32, verse 27. Sondern aus Jeremia 32, Vers 27. Would you read that for us, please? Siehe, ich, der Herr, bin der Gott alles Fleisches. Sollte mir irgendetwas unmöglich sein? It's very relevant to our lesson because he is the God of all flesh. Und das ist natürlich relevant, hat was zu tun mit unserer Lektion heute, weil er ist der Gott alles Fleisches. So the first word in this verse is a word that you might remember from a previous Bible verse that we did. Und das erste Wort hier heute ist ein Wort, was ihr vielleicht noch kennt aus einem Bibelvers, was wir schon mal zusammen gemacht haben. We have done the Psalm 133 together, where it says, Hine matov uma naim shevet achim gam yachad. Wir haben ja Psalm 133, Vers 1 zusammen gemacht und da haben wir das Wort entdeckt. So the word hine is what you say when you discover something or when you are presenting something that is special. Das Wort hine, haben wir ja gesagt, ist, wenn man etwas entdeckt hat oder man möchte es jetzt präsentieren, etwas, was ganz besonders ist. So I like the word behold, but it's almost like you're saying, here it is. Und ich mag das Wort, was hier steht, sehe. Ne? Im Deutschen ist das auch so, sehe, guck hin. Ne? Aber das gleiche gilt auch hier, aber sehe. Ne? Weil du sagst demjenigen, schau, guck. Yeah, it's like making a discovery. Als ob du was entdeckt hast, ja? So here in Jeremiah 32, it's God speaking himself. Und hier in Jeremia 32 spricht Gott höchstpersönlich. So if God comes and says, Hine, then really you should listen. Wenn Gott vor dir steht und sagt, hine, dann solltest du wirklich genau darauf achten, ja? So God says Hine, and then we read the next two words. Und Gott sagt hine und dann lesen wir die nächsten beiden Wörter. Ihr kennt beide Wörter. So he says, Hine ani yodhe vavhe. Hine ani yodhe vavhe. I am. Ich bin. Yodhe vavhe. Ich bin yodhe vavhe. So God is just saying this is who he is, right? Und Gott sagt einfach nur, hier wer er ist, oder? Hine ani yodhe vavhe. Hine ani yodhe vavhe. He then describes what he's saying, who he is. Und dann beschreibt er so ein bisschen, wer er ist. Remember smichut? Ihr erinnert euch an Smichut. We need a lot of smichut. Wir brauchen immer wieder Smichut. We actually need a little bit more space here to have that. Oh. There we go. He says, Hine ani yodevave Elohei. So when you see this at the end, you know that it's michut, and the next words you should look at. Und er sagte Elohei. Und wenn wir das so sehen, ja, mit Jud am Ende und die zwei Pünktchen unter dem letzten Buchstaben, dann wissen wir,
oh, es ist ein Smichut. Wir müssen also achten auf das Wort, was als nächstes kommt. So Elohei means God. Und Elohei bedeutet Gott. But we know because of smichut, it's God of something. Aber wir wissen, dass es ein Smichut ist, das heißt, das ist Gott von irgendwas. Ja? And here we see what he says. He's God of something. Und hier sagt er uns, er ist Gott von etwas ganz Bestimmtes. He's the God of all flesh. Gott alles Fleisches. Das Wort kennt ihr, ne? Das ist das Wort auch für Fleisch, richtig Fleisch, ne? Wie bei uns, alles Fleisches. Yes, yes. Kol, we know, means all, and the basar means flesh. Wir wissen, Kol bedeutet alles und Basar bedeutet Fleisch. So he says, I am the God of all flesh. God is busy speaking about who he is. This is so special. Er sagt, ich bin der Gott alles Fleisches. Gott sagt uns hier, wer er ist. Das ist dermaßen besonders. God doesn't need to give his pedigree, who he is, but he decides here to speak to man and explain to man who he is. Gott muss es ja nicht. Er muss ja nicht offenlegen, wer er ist. Er muss das nicht irgendwie zeigen. Aber er entscheidet sich hier, uns Menschen zu erklären, wer er ist. The God of all flesh. Der Gott alles Fleisches. And then we have this question in our language. What is the German also like set as a question? Yes. Hmm. Und dann haben wir eine Frage, ne, in unserer Übersetzung. Da steht, sollte mir irgendetwas unmöglich sein? Is anything too hard for me? In German it says, is anything impossible to me? Same word, Ja, yeah. ja, ja. Sollte mir irgendetwas unmöglich sein? Steht in der deutschen Bibel, gell? Aber wart ab. The Hebrew uses this, and I want you to first read it yourself. Das Hebräische, da steht genau das hier und ich möchte, dass du das erstmal liest. It speaks about me. God is saying, for me. Hier wird über mich gesprochen. Ne? Also in dem Fall für mich. Gott spricht über sich selbst und sagt für mich. Jij kan de hoofdletter M maken, alsjeblieft. Oh, with God, yes. Ja. God needs to be with a big letter. Ja. Deswegen Großbuchstabe M, ne? Für mich. Gott sagt das. Er sagt für mich. Ha, mi, meni. Hamimeni, für mich. God says, Hine ani yodevave, Elohei kol basar. He's the God of all flesh. Hamimeni. Gott sagt, wer er ist, ne? Ich bin der Gott alles Fleisches und dann sagt er für mich. For him what? Für ihn was? It's a very cool, very cool Hebrew. Very nice Hebrew statement. Es ist eine sehr schöne Aussage, eine sehr schöne hebräische Aussage. He says, for me, hamimeni hipale. Hamimeni hipale. Yipale. So the word yipale is well, it's translated as many things depending on where you read. Und das Wort yipale wird auf verschiedene Arten und Weisen übersetzt, je nachdem, wo das Wort eben steht. But
I like to translate it as wondrous or like the impossible almost. Aber Isn't ich, that what the German says? ja, Impossible? unmöglich, ja. Also ich übersetze das gerne als wunderbar oder unmöglich, das Unmögliche, ja, das Unmögliche, wunderbar. The wunderbar, I would say, is like a literal translation, but it's not really what it means. It's more the impossible. I like the Schlachter 2000. Ja, I like it too. Ek het nou net vir jou 'n boodskapie gestuur. Das wunderbar ist natürlich schön, das ist wortwörtlich, aber ja, Tian bestätigt einfach Schlachter 2000, habe ich ja schon immer gesagt. Ne? Oh. Aber das Unmögliche. So God is saying, for me, the impossible, for me, the wondrous. Gott sagt für mich das Unmögliche, für mich das Wunderbare. He's not asking a question. Aber er stellt keine Frage, er macht eine Aussage. He says, for me, the impossible, for me, the wondrous is what? Er sagt für mich das Unmögliche, für mich das Wunderbare ist was? Was? Look at what Und God jetzt schaut says. hin. What is the first word there? Was ist das erste Wort? It's the same word we had here, kol. Das ist das gleiche Wort, was wir eben hatten, ne? Also kol. Or every. All or Oder every. alles oder jede in dem Fall. Jede. All, kol davar. Kol or davar means everything or all things. Kol davar. Alles, jede Sache in dem Fall. Oder jedes Jede Ding. Sache. Auf jeden Fall alles, ne? Aber wir haben das jetzt nur so, damit ihr wisst, Kol ist jeder und Davar ist Sache, aber man kann das auch sagen als alles. Alles könntet ihr auch schreiben. Yeah. Alles. Together, it's alles. Yeah. Alles, Like ja. So God is saying he's the God of all flesh. And then he says, for him, the wondrous is everything. Okay, jetzt hört bitte zu, weil es könnte sonst verwirrend sein. Ne? Gott sagt, er ist der Gott alles Fleisches und für ihn ist das Wunderbare alles. Because God can do anything. Hört ihr das? Versteht ihr das? Das Wunderbare für Gott ist alles, weil Gott in der Lage ist, alles zu tun. Nothing is impossible for him. Nichts ist für Gott unmöglich. It's this strange statement in Hebrew where you say the impossible is everything. Und das ist irgendwie eine schräge Aussage, ist euch sicherlich auch aufgefallen. Ne? Im Hebräischen sagt man, das Unmögliche ist alles. Das Unmögliche ist alles. Ha? God is firstly saying, I'm the God of all flesh. I'm the one that created this impossible. Gott sagt zuallererst einmal, ich bin der Gott alles Fleisches. Ich bin derjenige, der alles das, was unmöglich war, geschaffen hat. So everything is this impossible for me. Aus dem Grund ist alles für Gott das Unmögliche. Versteht ihr das? Means he can do anything because he is the God of all flesh. He's the creator. Das bedeutet, er kann alles tun, weil er der Gott alles Fleisches ist. Er ist der Schöpfer. It's a very poetic sentence from God's mouth himself. Und dieser Satz ist sehr poetisch aus Gottes Mund heraus, ja? Because he is saying, he is basically saying how great he is. He's explaining to us how great he is because maybe we forget.
Und Gott ist dabei, uns zu erklären, wie groß er ist, ja? Weil, naja, vielleicht haben wir es vergessen, oder? Here in this case, he's speaking to Israel and telling them what he can do, how he's giving over these people who have been oppressing them, how he's going to release Israel. Und Gott ist hier in diesem Abschnitt dabei, mit Israel zu sprechen. Und er sagt ihnen, die Leute, die euch so unterdrücken, ich werde euch befreien von ihnen. How he's going to restore Israel. Und er sagt ihnen auch, wie er Israel wiederherstellen wird. Because maybe it seems impossible to them. Weil vielleicht scheint ihnen das als unmöglich. God is basically saying to Israel here, I'm in the business of impossible. Und das ist fast so, als ob Gott Israel sagt, hör mal zu, mein Geschäftszweig ist das Unmögliche, ja? So I've got this, don't worry. Leute, ich pack das, macht euch keinen Kopf. When I read this week, I was thinking again about things in life that we think are impossible because of our mindset and how little our minds are as humans. Und als ich das gelesen habe in dieser Woche, habe ich darüber nachgedacht, ja, dass, was das aussagt, weil unsere Denkweise ist so klein, unser Denkvermögen so klein, wir als Menschen. But God can deal in the impossible. He can do all things. Aber Gott kann sehr wohl das Unmögliche möglich machen. Er ist in der Lage, alle Dinge zu tun. And through Yeshua, he's given us authority to also do the impossible. Und durch Jeschua, hört zu, hat er uns ebenfalls die Autorität, Vollmacht gegeben, um auch das Unmögliche zu tun. I can do all things through Christ who strengthens me. I can do all things through Yeshua who gives me the strength. Ich vermag alles zu tun durch Christus, der mir die Kraft gibt. Ich vermag alles zu tun durch Jeschua, mein Messias, der mir die Kraft gibt. God can do all things. He deals with the impossible. So if you're in a situation right now where you feel it's impossible to get out of this, it's impossible, there's no way, God can deal with it because he deals with the impossible. Und Gott kann das Unmögliche tun. Gottes Geschäftszweig ist das Unmögliche. Und wenn du jetzt in einer Situation bist, wo du denkst, es ist unmöglich, dann will ich dir sagen, Gott kann es tun. Hallelujah. Halleluja. Hine ani yodevare, Elohei kol basar, hamimeni hipale kol davar. I hope you enjoyed that just as much as I enjoy teaching Hebrew and teaching the Bible from the Hebrew language perspective. Ich hoffe, du hattest genauso viel Spaß, wie ich Spaß dabei habe, wenn ich Hebräisch unterrichten kann und wenn ich das aus der biblischen Perspektive machen kann. We have a lot of material on the Hebrew language and the Bible from this culture and language perspective on kolkala.com. Und wir haben ganz, ganz vieles an Materialien über die hebräische Sprache und über die Bibel aus eben jener Perspektive auf kolkala.com. And if you're interested in learning Hebrew, you can write to me and I will help you to maybe fall in with a class or follow some lesson of us somewhere. You can write to tian@hebrewpeople.com. Und wenn du Interesse daran hast, die Sprache zu lernen, dann kannst du mir gerne schreiben, tian@hebrewpeople.com, und dann können wir schauen, in welche Klasse wir dich unterbringen können oder wo du dir die Aufnahmen anschauen kannst. People often ask us, how can they support us? You're welcome to go onto our website, hebrewpeople.com, and you'll see there is a donate button. If you click on it, you'll see all our banking details, and that's it. We don't need to then send you everything personally. It's there for you to see whatever you'd like. Und die Menschen stellen uns häufig die Frage, wie sie uns finanziell unterstützen können. Nun ja, wenn du auf hebrewpeople.com gehst und du gehst auf die deutsche Seite, dann gibt es dort ein Knöpfchen, das heißt Spenden. Und wenn du darauf klickst, hast du alle Kontodaten von uns. Dann brauchst du uns also nicht mehr anzuschreiben, du brauchst nicht mehr nachzufragen. Du kannst einfach dann geben, wann der Herr es dir aufs Herz legt. So as we say in Hebrew, Shalom. Und wie wir das auf Hebräisch sagen, Shalom.